Dieses Video erklärt das Projektmenü in Helmut Cosmo. Das Projektmenü in Helmut Cosmo funktioniert genauso wie das Projektmenü in Helmut FX. Es gibt lediglich zwei Unterschiede. Der erste Unterschied ist, dass das Action-Menü andere Funktionen zur Verfügung stellt. Der zweite ist, dass man, wenn man auf den Namen des Projekts klickt, nicht die Applikation öffnet, sondern direkt in das Projekt hineinguckt, sprich die Informationen sieht, die in der Datenbank zu diesem Projekt abgelegt sind. Projekte werden über geeignete Workflows indexiert. Es gibt also eine Action Node im Stream Designer, die das Indexieren zur Verfügung stellt. Hierbei wird die XML des Premiere oder After Effects Projekts komplett analysiert und alle Informationen, die relevant sind, werden in die Datenbank geschrieben. Hierzu mehr in anderen Videos. Innerhalb der Datenbank werden Ordner angezeigt, Assets und Sequenzen. In Bezug auf Assets gibt es folgende Informationen. Der Typ, der Name und die Größe werden angezeigt. Typen können zum Beispiel Videofiles sein, Audiofiles oder auch Datafiles. Es wird die Breadcrumb angezeigt, in welchem Unterordner befindet sich dieses Asset. Das sieht man auch nochmal hier oben, wenn man navigiert hat. Dann wird angezeigt, ob sich dieses Asset in einer Sequenz befindet und wenn ja, wie oft. Es wird angezeigt, ob dieses Asset bereits mit Premiere oder After Effects synchronisiert wurde oder nicht. Und es wird angezeigt, ob der Server dieses Asset auf dem Storage erreichen kann. Zusätzlich sehen wir hier ein Modified Date. Die Filtersektion funktioniert genauso wie die Filtersektion in allen anderen Oberflächen. Und zusätzlich gibt es noch drei Knöpfe oben rechts. Create Folder erstellt einen neuen Ordner im Projekt. Dies geht ganz einfach und schon hat man einen neuen Ordner. Man kann Assets uploaden oder auch Assets direkt importieren. Hierzu bitte die entsprechenden Videos schauen.